Jo, was geht? Ihr Schaumengs Blog und willkommen zu einer weiteren Review. Heute geht's um die Platte Well der Band Blankets. Viel Spaß! Well kommt mit 4 Songs her, geht ungefähr 16:30. Und grundlegend lehnen sich Blankets schon noch an ihren Vorgänger an. Sie machen Emo-Punk, so im ganz, ganz Groben. Es ist irgendwas leicht Schwermütiges. Und was ich an Blankets schon das letzte Mal geil fand, ist, ich habe gesagt, es wäre schöne Musik, es ist auch schön, aber es hat so was Bittersüßes, so was Schwermütiges, aber was sehr, sehr Schönes in dieser Kombination, was einfach so ein ganz eigenes Gefühl auswirft. Und das funktioniert hier auf dieser Platte ähnlich wie auf dem Vorgänger. Später auch ganz gut. Ich finde den Anfang, der ist ein bisschen langatmig, da brauchst du ein bisschen. Ich finde, da sind sie zu sehr in ihrem Genre drin und lassen das, was ich finde, Blankets großartig macht, ein bisschen raus. Später wird das wieder toll. Blankets haben sich definitiv auch noch musikalisch weiterentwickelt. Das ist alles sauberer eingespielt, das ist schon cool. Dazu ist es auch gut produziert. Da, wo es klar sein soll, ist es klar. Da, wo es ein bisschen rotziger sein darf, ist es dann ein bisschen rotziger. Und gerade da, wo die beiden Stimmen von Blankets mal wieder zusammen interagieren, die weibliche und die männliche Stimme, so leichtes Rau und Klar in Kombination. Das macht Spaß und es macht so Spaß, dass ich hier gewillt bin, auch die Länge zu akzeptieren. Ich bin ja sonst immer so ein Mensch, der immer sagt, ja, das ist zu lang und das kann schneller und das kann rotziger. Aber ich finde das bei Blankets ziemlich geil, weil dieses bittersüße Gefühl, was Blankets einem geben, auch hier wieder, zumindest in den 3 Songs, nicht im ersten, aber in den anderen 3 Songs, für mich relativ gut rüberkommt und es wirklich Laune macht, das zu hören und es einfach schön ist und ich dieses Gefühl immer noch sehr gerne mag. Wer also irgendwas mit Emo anfangen kann, hört mal in Blankets rein. Ich finde sie ziemlich, ziemlich cool und auch diese Platte, ja, bis auf den ersten Song so ein bisschen. Bis dahin, haut rein!